Hinter unserer Fading Hill Whisky Serie verbergen sich drei Linien. Single Rye Whisky, Peated und Single Malt Whisky. Unsere Single Malt Whiskys werden aus einer Würze hergestellt, welche bei uns sehr lange vergärt und dabei viele Aromen bildet. Diese Aromen werden durch eine schonende zweifache Destillation in unserer 1400 Liter Blase mit in den New Make übergeführt und sorgen dafür für die Grundlage unseres Whiskys. Anschließend reift der New Make bei uns im Warehouse. Wenn wir unsere Fading Hill Whiskys betrachten, dann stellen wir fest, dass sie in verschiedenen Chargen in die Flasche kommen. Was die Single Malt Chargen aber vereint, ist eine gewisse Grundlage. Das sind die Bourbonfässer. Diese Bourbonfässer zeigen sich durch diese schönen, vanilligen, malzigen Komponenten, die wir in der Nase und auch am Gaumen wiederfinden. Wenn wir reinriechen, stellen wir auch schon unseren Brennereicharakter fest. Das sind zum einen diese malzigen, vanilligen Komponenten, aber vor allen Dingen eine reife, fruchtige Birne, die man auch schon aus unserem New Make kennt. Auf diese Bourbonfässer bauen wir mit verschiedenen Fässern auf, sei es Pinot Noir Fässer, Portwein Fässer oder Sherry Fässer. Diese Fässer geben ihren einzelnen Charakter mit in unseren Single Malt rein. Dennoch achten wir darauf, dass das Ganze harmonisch wird und kein Fass hervorsticht. Bei einem Portwein Fass kriegen wir eher bärige Komponenten rein. Beim Pinot Fass überwiegen Kirschen im Geschmack. Und beim Sherry, diese ganz klassischen Sherry-Komponenten, ein bisschen was Herbales, aber auch diese Süßweingeschmäcker. Am Gaumen, da haben wir einen sehr weichen, einen sehr vollen Whisky. Er entwickelt, man kann fast sagen, einen gewissen Schmelz am Gaumen. Und auch hier, es gibt viel zu entdecken, viele verschiedene Nuancen, aber keine Nuance, die wirklich hervorsticht, ein sehr harmonischer Whisky. Alle unsere Single Malt Whiskys sind Whiskys, auf die man sich freuen kann, die Spaß beim Trinken machen. Und somit lasst sie euch schmecken.